Herzlich willkommen zum geklauten Witz. Der geklaute Witz. Du, weißt du, was das ist? Nein. Ich auch nicht, aber es kommt immer wieder. Excuse, ja. Excuse. Weißt du, was das ist? Es macht Mus, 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 Mus. Nein. Eine Biene im Rückwärtsgang. So, meine Damen und Herren, heute haben wir wieder mal einen Familienwitz. Etwas fürs Gemüt. Du bist mein Sohn, ne, schon 18, und ich bin dein Papi. Gut. Okay? Okay. Also, ab in die Küche an den Tisch. Küche am Tisch, ja, okay, wie es heute so ist. Hä? Los jetzt, Kevin. Ja. Handy weg, Handy weg. Oh Mann, hey! Los jetzt, Kevin, wir müssen reden. Es ist ein ganz wichtiges Gespräch. Ich muss dir nämlich etwas beichten. Ja, lieber Sohnemann, du bist adoptiert. Was? Ich will sofort meine Eltern kennenlernen. Also, weißt du, Eltern. Die Mami und ich sind deine richtigen Eltern. Ja, und jetzt packst du dein Zeug, weil deine Adoptiveltern kommen in 20 Minuten dich abholen.